Do you have any idea what it's like to take a man's life? I mean, really take his life up close and personal, to look him in the eyes. Bevor es losgeht, lass doch ein Like da. Und wenn du neu bist, Abo und Glocke nicht vergessen. Und jetzt viel Spaß. Der Palast deines Träumers von Lord Dunsany, Lakdaros. Auf einer mit Ziegelsteinen übersäten Brachfläche am Rande einer Stadt dämmerte es bereits. Ein oder zwei Sterne tauchten über dem Rauch auf und in fernen Fenstern brannten geheimnisvolle Lichter. Die Stille vertiefte sich und die Einsamkeit wurde größer. Und all die verstoßenen Dinge, die tagsüber stumm sind, fanden Stimmen. Ein alter Korken sprach zuerst. Er sagte, ich wuchs in andalusischen Wäldern auf, aber ich hörte nie die müßigen Lieder Spaniens. Ich wuchs nur im Sonnenlicht auf und wartete auf mein Schicksal. Eines Tages kamen die Kaufleute und nahmen uns alle mit und trugen uns ans Ufer des Meeres, hoch auf den Rücken von Eseln, und in eine Stadt am Meer machten sie mich zu dem, was ich jetzt bin. Eines Tages schickten sie mich nach Norden in die Provence und dort erfüllte ich mein Schicksal, denn sie setzten mich als Wächter über den sprudelnden Wein ein. Und ich stand 20 Jahre lang treu Wache. In den ersten Jahren schlief der Wein in der Flasche, die ich bewachte, und träumte von der Provence, aber mit den Jahren wurde er immer stärker, bis er sich schließlich, wann immer ein Mensch vorbeikam, mit aller Kraft gegen mich stemmte und rief, »Lass mich frei, lass mich frei!« Und jedes Jahr nahm seine Kraft zu und er wurde immer lauter, wenn Menschen vorbeikamen. Aber er konnte mich nie von meinem Posten stoßen. Aber als ich ihn 20 Jahre lang mächtig gehalten hatte, brachten sie ihn zum Festmahl und nahmen mich von meinem Posten. Und der Wein erhob sich jubelnd und sprang durch die Adern der Menschen und erhob ihre Seelen in ihnen, bis sie auf ihren Plätzen standen und provinzialische Lieder sangen. Mich aber warfen sie weg. Mich, der ich 20 Jahre lang Wache gehalten hatte und immer noch so stark und standhaft war wie zu Beginn meiner Wache. Jetzt bin ich ein Ausgestoßener in einer kalten, nördlichen Stadt, der einst den andalusischen Himmel kannte und vor langer Zeit die provinzialische Sonne bewachte, die im Herzen des jubelnden Weines schwamm. Ein unangezündetes Streichholz, das jemand fallen gelassen hatte, sprach als nächstes. »Ich bin ein Kind der Sonne«, sagte er, »und ein Feind der Städte. Es ist mehr in meinem Herzen, als ihr wisst. Ich bin ein Bruder des Ätna und des Stromboli. In mir schlummert ein Feuer, das sich eines Tages schön und stark erheben wird. Wir werden uns nicht an irgendeinen Herd versklaven lassen und keine Maschinen für unsere Nahrung arbeiten, sondern wir werden unsere Nahrung selbst nehmen, wo wir sie finden, wenn wir stark sind. Es gibt wunderbare Kinder in meinem Herzen, deren Gesichter lebendiger sein werden als der Regenbogen. Sie werden einen Band mit dem Nordwind schließen, und er wird sie hinausführen. Alles wird schwarz hinter ihnen und schwarz über ihnen sein, und es wird nichts Schönes auf der Welt geben außer ihnen. Sie werden die Erde ergreifen
und sie wird ihnen gehören. Und nichts wird sie aufhalten, außer unserem alten Feind, dem Meer. Da sprach ein alter, zerbrochener Kessel und sagte, ich bin der Freund der Städte. Ich sitze zwischen den Sklaven auf dem Herd, den kleinen Flammen, die mit Kohle gefüttert werden. Wenn die Sklaven hinter den Eisengittern tanzen, sitze ich in der Mitte des Tanzes und singe und mache unsere Herren froh. Und ich singe Lieder über die Behaglichkeit der Katze und über die Bosheit, die ihr gegenüber im Herzen des Hundes ist, und über das Krabbeln des Babys und über die Leichtigkeit, die im Herren des Hauses ist, wenn wir den guten braunen Tee brauen. Und manchmal, wenn das Haus sehr warm ist und Sklaven und Herren froh sind, tadel ich die feindlichen Winde, die in der Welt umherziehen. Und dann sprach das Stück einer alten Schnur. Ich wurde an einem Ort des Verderbens geschaffen, und verdammte Menschen haben meine Fasern hergestellt, die ohne Hoffnung arbeiteten. Daher kam eine Grimmigkeit in mein Herz, so dass ich nie etwas losließ, wenn ich es einmal zu binden begonnen hatte. Manches habe ich Monate und Jahre lang unerbittlich gebunden. Denn ich pflegte mich in Lagerhallen zu winden, wo die großen Kisten alle offen in der Luft lagern. Und eine von ihnen wurde plötzlich verschlossen, und meine furchterregende Kraft legte sich wie ein Fluch auf ihn, und wenn seine Hölzer ächzten, als ich sie zum ersten Mal ergriff, oder wenn sie in der einsamen Nacht laut knarrten und an die Wälder dachten, aus denen sie kamen, dann packte ich sie nur noch fester, denn der arme, nutzlose Hass ist in meiner Seele auf die, die mich an den Ort des Verderbens gebracht haben. Doch trotz all der Dinge, die ich in meinem Gefängnis festhielt, war das letzte Werk, das ich tat, etwas zu befreien. Ich lag eines Nachts müßig in der Dunkelheit auf dem Boden des Lagerhauses. Nichts rührte sich dort und selbst die Spinnen schliefen. Gegen Mitternacht sprang plötzlich ein großer Schwarm Echos von den Holzbrettern auf und kreiste über dem Dach. Ein Mann kam auf mich zu, ganz alleine. Und als er kam, schimpfte seine Seele mit ihm. Und ich sah, dass zwischen dem Mann und seiner Seele ein großer Streit herrschte. Denn seine Seele wollte ihn nicht in Ruhe lassen, sondern schimpfte weiter mit ihm. Da sah mich der Mann an und sagte, wenigstens das wird mir nicht fehlen. Als ich hörte, wie er das über mich sagte, beschloss ich, dass ich alles, was er von mir verlangen würde, bis zum Äußersten tun sollte. Und als ich diesen Entschluss in meinem Herzen fasste, hob er mich auf und stellte sich auf eine leere Kiste, die ich morgens binden sollte, und band ein Ende von mir an einen dunklen Sparren, und der Knoten war nachlässig geknöpft. Denn seine Seele machte ihm die ganze Zeit über Vorwürfe und gab ihm keine Ruhe. Aber als die Seele des Mannes dies sah, hörte sie auf, den Mann zu beschimpfen und rief ihm eilig zu, er solle sich damit abfinden und nichts Plötzliches tun. Aber der Mann fuhr mit seiner Arbeit fort und legte die Schlinge über sein Gesicht und unter sein Kinn. Und die Seele schrie entsetzlich. Dann stieß der Mann die Kiste mit dem Fuß weg, und in dem Moment, als er das tat, wusste ich, dass meine Kraft nicht ausreichte, ihn zu halten. Aber ich erinnerte mich daran, dass er gesagt hatte, ich würde ihn nicht im Stich lassen, und ich steckte meine ganze cremige Kraft in meine Fasern und hielt durch bloßen Willen. Da rief mir die Seele zu, ich solle nachgeben, aber ich sagte, nein, du hast den Mann verärgert. Da schrie sie, ich soll den Sparren loslassen, und schon rutschte ich ab, denn ich hielt mich nur mit einem unvorsichtigen Knoten daran fest, aber ich hielt mich mit meinem Gefängnisgriff fest und sagte, du hast den Mann verärgert. Und sehr, sehr schnell sagte es andere Dinge zu mir. Aber ich antwortete nicht und schließlich flog die Seele des Mannes, der mir vertraut hatte, verärgert davon und ließ ihn in Frieden.
Ich war nicht mehr imstande dazu, Dinge zu binden, denn jede meiner Fasern war abgenutzt und zerrissen, und selbst mein unerbittliches Herz war durch den Kampf geschwächt. Sehr, sehr bald darauf wurde ich hier hinausgeworfen, aber ich habe mein Werk vollbracht. Sie unterhielten sich also miteinander, aber über ihnen schwebte die Gestalt eines alten Schaukelpferdes, das bitterlich klagte. Es sagte: »Ich bin Blackdaros. Wehe mir, dass ich jetzt ein Ausgestoßener unter diesen würdigen, aber kleinen Menschen bin. Wehe den Tagen, die kommen, und wehe dem Großen, der mir ein Herr und eine Seele war, dessen Geist nun geschrumpft ist und nie wieder erkennen kann, und der nicht mehr auf ritterlichen Streifzügen umherreitet. Ich war Bucephalus, als er Alexander war, und trug ihn siegreich bis nach End. Ich kämpfte mit ihm gegen Drachen, als er St. George war. Ich war das Pferd Rolands, das für die Christenheit kämpfte, und war oft Rosinante. Ich kämpfte in Turnieren und ging auf Reisen, traf Odysseus und die Helden und die Feen, oder spät am Abend, kurz bevor die Lampen im Kinderzimmer gelöscht wurden, bestieg er mich plötzlich und wir galoppierten durch Afrika. Dort zogen wir bei Nacht durch tropische Wälder und kamen an dunklen Flüssen vorbei, in denen die Augen der Krokodile leuchteten, wo das Nilpferd mit dem Strom hinunterschwamm und geheimnisvolle Schiffe plötzlich aus der Dunkelheit auftauchten und heimlich entfernten. Und wenn wir den von den Glühwürmchen erleuchteten Wald durchquert hatten, kamen wir auf die offenen Ebenen, und wir galoppierten mit scharlachroten Flamingos neben uns her, durch die Länder der düsteren Könige, mit goldenen Kronen auf ihren Köpfen und Zeptern in ihren Händen, die aus ihren Palästen kamen, um uns vorbeiziehen zu sehen. Dann drehte ich mich plötzlich um und der Staub wirbelte von meinen vier Hufen auf, als ich mich umdrehte. Und wir galoppierten wieder nach Hause, und mein Herr wurde zu Bett gebracht. Und wieder ritt er an einem anderen Tag in die Ferne, bis wir zu magischen Festungen kamen, die von Zauberern bewacht wurden, und die Drachen am Tor stürzten und mit einer Prinzessin zurückkamen, die schöner war als das Meer. Aber mein Herr wurde immer größer an seinem Körper und kleiner an seiner Seele. Und dann ritt er immer seltener auf Reisen. Schließlich sah er Gold und kam nie wieder. Und ich wurde hier unter dieses kleine Volk verstoßen. Doch während das Schaukelpferd sprach, stahlen sich zwei Jungen unbemerkt von ihren Eltern aus einem Haus am Rande der Einöde und kamen auf der Suche nach Abenteuern dorthin. Einer von ihnen trug einen Besen, und als er das Schaukelpferd sah, sagte er nichts, sondern brach den Stiel vom Besen ab und steckte ihn zwischen seinen Hosenträger und sein Hemd auf der linken Seite. Dann bestieg er das Schaukelpferd, zog den Besenstiel hervor, der an dem Ende spitz und stachelig war, und sagte: »Saladin ist in dieser Wüste mit all seinen Soldatinnen, und ich bin Coen de Lion.« Nach einer Weile sagte der andere Junge: »Jetzt lass mich Saladin auch mal töten.« Aber Blackdaros in seinem hölzernen Herzen, das bei dem Gedanken an die Schlacht jubelte, sagte: »Ich bin schon Blackdaros.«